Hallo aus dem Beach Club. Wenn du wie ich Schnarcher oder Schnarcherin bist und vielleicht sogar noch an dem obstruktiven Schlafapnoe-Syndrom leidest, also unter den Atemaussetzern im Schlaf, dann habe ich einen Urlaubslesetipp für dich. Geh einfach mal auf meine Webseite schlafapnoe-schnarchen.de. Da findest du einen echt großen Blog mittlerweile, wo ich zig Themen aufgearbeitet habe, die dich als Schnarcher, als Schnarcherin oder als Schlafapnoetiker interessieren. Alles rund ums Schnarchen und um die Aussetzer, was du tun kannst, wie du durch diese problematische Erkrankung gut durchkommst. Da kannst du auch mein Buch bestellen, Schlafapnoe Schnarchen, wie ich die lebensgefährlichen Atemaussetzer in den Griff bekommen habe. Also, wir sehen uns auf der Webseite www.schlafapnoe-schnarchen.de. Alles Gute.